Herzlich Willkommen zu dieser Einschlafmeditation. Mein Name ist Nina Beste und ich lade dich mit dieser Meditation dazu ein, liebevolle Energie für Heilung im Schlaf zu gewinnen und dadurch deine Gesundheit, innere Ruhe und Harmonie wiederherzustellen. Ich möchte dir nun zunächst eine kraftvolle Botschaft über Heilung schenken, um deine Meditation zu beginnen. Mache es dir gerne schon mal bequem, schließe deine Augen und dann lausche einfach meinen Worten, bis du in einen tiefen, liebevoll heilsamen Schlaf fällst. In dir liegt eine unendliche Quelle der Heilung. Du bist mit einer erstaunlichen Fähigkeit ausgestattet, dich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Atemzug, den du nimmst, ist eine Einladung zur Heilung, ein sanfter Ruf, der dich daran erinnert, dass du ein wundervolles Instrument der Transformation bist. Die Heilung ist ein Prozess, der dich dazu einlädt, dich deinen Wunden zu stellen, die Dunkelheit anzunehmen und dich liebevoll um dich selbst zu kümmern. Es erfordert Mut, Vertrauen und die Bereitschaft, tief in dein Innerstes zu schauen. Doch sei gewiss, dass du nicht alleine bist. Das Universum, die göttliche Energie, die um dich herum wirkt, steht dir zur Seite und führt dich sanft auf dem Weg der Heilung. Erlaube dir, dich selbst bedingungslos anzunehmen, mit all deinen Ecken und Kanten, mit deinen Stärken und Schwächen. Verurteile dich nicht für Vergangenes. Stattdessen, lade die liebevolle Energie der Heilung ein, deine Seele zu berühren und alte Wunden zu versorgen. Öffne dich für die Möglichkeit, dass Heilung auf allen Ebenen stattfinden kann – körperlich, emotional, geistig und spirituell. Dein Körper ist ein Tempel der Gesundheit, bereit, sich zu regenerieren und zu erneuern. Deine Emotionen sind ein wertvoller Kompass, der dich zu innerem Frieden führt. Dein Geist ist kreativ und wandlungsfähig, bereit, alte Glaubenssätze loszulassen und neue, positive Überzeugungen zu integrieren. Deine Seele sehnt sich nach Verbundenheit und spirituellem Wachstum, um die wahre Essenz deines Seins zu entdecken. Heilung geschieht manchmal nicht über Nacht. Es kann je nach deiner individuellen Situation ein stetiger Prozess sein. Sei in diesem Fall geduldig mit dir selbst und ehre die kleinen Fortschritte, die du machst. Sei dir bewusst, dass jede Herausforderung, der du auf deinem Weg begegnest, eine Gelegenheit für Wachstum und Transformation ist. Du bist ein wundervolles Wesen voller Licht und Liebe. Du verdienst es, in vollkommener Harmonie zu leben, frei von Schmerz und Leiden. Heute öffne dich für die kraftvolle Energie der Heilung, die in dir lebt. Lasse sie durch dich fließen und erlebe die magische Transformation, die sie mit sich bringt. Du bist bereit. Du bist stark. Du bist heilen. Beginnen wir nun deine Meditation. Lasse die Energie der Heilung dich umhüllen, während du dich sanft in die Arme der Ruhe begibst. Lasse alle Gedanken und Sorgen des Tages langsam los. Dies ist dein Moment der Ruhe, der Heilung und des Friedens. Spüre, wie dein Körper sich langsam entspannt, während du dich auf deinen Atem konzentrierst. Atme tief ein und aus und lasse den Atem deinen Körper durchströmen. Mit jedem Atemzug lässt du Anspannung oder Stress los und fühlst dich immer mehr von Ruhe umgeben. Visualisiere dich selbst an einem wunderschönen Ort der Heilung. Vielleicht ist es ein ruhiger Strand, ein friedlicher Wald oder ein magischer Garten. Stelle dir vor, wie du in diesem Ort geborgen und geschützt bist. Spüre die beruhigende Präsenz der Natur um dich herum. Bemerke, wie sich der Raum um dich herum mit einer sanften und heilenden Energie füllt. Diese Energie durchdringt deinen Körper und löst alle Spannungen und Unruhen auf. Erlaube dieser heilenden Energie, deine Muskeln zu entspannen, um deinen Geist zu beruhigen. Nimm dir einen Moment um deinem Körper und deinem Geist für ihre harte Arbeit während des Tages. Anerkenne, dass sie Ruhe und Erholung verdienen, um wieder in Balance zu kommen. Richte nun deine Aufmerksamkeit auf deinen Atem. Spüre, wie er dich mit jedem Atemzug tiefer in einen Zustand der Entspannung führt. Während du einatmest, fülle dich mit Frieden und Ruhe. Während du ausatmest, lass alle Gedanken und Sorgen los. Lasse nun jegliche Anspannung und Schwere in deinem Körper los. Beginne mit deinen Zehen und arbeite dich langsam nach oben. Entspanne deine Füße, deine Waden, deine Knie und Oberschenkel. Lass die Entspannung in deine Hüften und deinen Bauchraum fließen. Lockere deinen Rücken, deine Schultern und deinen Nacken. Lass die Entspannung in deine Arme hinuntergleiten bis in deine Finger. Spüre, wie sich deine gesamte Muskulatur entspannt und wie der Frieden in dich einzieht. Während du dich immer tiefer in diesen Zustand der Entspannung begibst, öffne dich für die heilenden Kräfte des Schlafes. Dein Körper und Geist werden von innen heraus regeneriert und gestärkt. Dein Schlaf ist ein heiliger Raum, in dem du die Energie und den Frieden findest, um deine innere Balance wiederherzustellen. Lasse alles los, wissend, dass du im Schlaf nichts Aufmerksamkeit schenken musst. Du bist sicher und geschützt. Vertraue darauf, dass der Schlaf dich auf deinem Weg der Heilung unterstützt. Fühle, wie sich die Ruhe und Gelassenheit deines Schlafes auf deinen gesamten Körper und Geist ausbreitet. Spüre, wie sich die Heilung mit jedem Atemzug vertieft. Nun bist du bereit, in einen tiefen und erholsamen Schlaf zu gleiten. Lasse dich von dieser Ruhe und Heilung umarmen, während du in einen friedlichen Schlummer hinübergleitest. Es wiederholen sich jetzt gleich noch positive Affirmationen, welche du auch im Schlaf noch auf dich wirken lassen kannst. Wiederhole diese Meditation und die Affirmationen gerne täglich und lasse sie so in dein Unterbewusstsein eindringen. Sie werden dich auf deiner Reise zur Heilung unterstützen und stärken. Gute Nacht Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heilkraft. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotionen wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heilkraft. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotion wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heilkraft. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotion wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heilkraft. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotion wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heilkraft. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotion wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heilkraft. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotion wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heilkraft. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotion wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heilkraft. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotion wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heilkraft. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotion wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heilkraft. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotion wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heilkraft. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotion wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heiligkeit. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotionen wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heilkraft. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotion wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heilkraft. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotion wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin vollkommen in der Lage, mich selbst zu heilen und in Harmonie zu bringen. Jeder Tag bringt mir neue Möglichkeiten zur Heilung und zum Wachstum. Meine Körperzellen regenerieren sich stetig und ich bin dankbar für ihre natürliche Heilkraft. Ich habe alte Wunden und Verletzungen losgelassen und mich geöffnet für Heilung. Jeder Atemzug, den ich nehme, bringt mir frische Energie und Heilung. Mein Geist ist klar und frei. Ich heile meine Gedanken, um meine Realität zu heilen. Jeder Moment ist eine neue Chance, mich mit Liebe, Frieden und Heilung zu verbinden. Ich erlaube mir, alle Gefühle zuzulassen und zu heilen. Jede Emotion wird zu einer Quelle meiner Stärke und Weisheit. Mit jedem Tag werde ich körperlich, emotional und geistig stärker und gesünder. Ich ziehe positive Energien an, die meine Heilung unterstützen und mich in die richtige Richtung lenken. Ich vergebe mir selbst und anderen, um meinem Herzen und meiner Seele Heilung zu schenken. Meine Selbstliebe und Selbstfürsorge sind der Schlüssel zu meiner vollständigen Heilung. Ich bin dankbar für jede Lektion, die ich durch meine Heilungsreise lerne. Ich umgebe mich mit liebevollen und unterstützenden Wesen, die meine Heilung fördern. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich auf meinem Weg zur Heilung begleitet und mich liebevoll führt. Ich bin geheilt. Ich bin gesund. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden auf allen Ebenen des Bewusstseins. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020